In dieser friedlichen Kleinstadt lauern die schrecklichsten Schleimer. Gehen sie nicht ins Freie, denn draußen kriecht der Tod. Slugs, Killerschnecken aus dem Garten des Grauens. Ja, unglaublich groß. Ja, das hab ich doch gesagt. Groß, die sind gigantisch. Hallo. Das verdammte Ding hat mich gebissen. Sag mal, welche Schneckenart weiß denn? Keine Ahnung. Auf diese Weise bedankt sich die Natur für den Giftmüll der Gesellschaft. Slugs, der Schneckenschocker. Gartenarbeit wird zum glitschigen Grab. Das Schäferstündchen endet in einem Blutbad. Ein einziger Schluck Wasser und sie fressen dich. Von innen. Tödlicher als Tarantula. Gefräßiger als der weiße Hai. Slugs, die kriechenden Killer kommen. Wo gestern Vegetarier waren, stillt heute fleischgeiler Glibber seinen Blutdurst an menschlicher Beute. Sie schleimen, sie töten, sie sind überall. Slugs, dieser Film kann bereits morgen schneckliche Realität sein. Slugs, wenn der Ruf der Natur nach Rache klingt, antwortet der Mensch mit seinem Todesschreik. Sie sind W charakten dienenuaryfüilen Marty. Sie sind Wynnig. Sie sind ribbon, Sie sind dividente Werden, Sie sind beteilte. Sie sind abites worriedkennen Sie. Sagen, Frau 그때 fرفre Sie alle.